Wie schaut's aus, Fitnessfans? Seid's bereit für Leben? Bei Fit mit Fetz, Alter. Diese Woche ganz wichtig wie immer, TTM. Trainer, Trinken und Motivation. Zum Trinken hab ich heut nix, aber ich hab meine Motivation, weil ich brauch Kohlenhydrate. Heut möcht ich euch vorstellen den Großtrainer. Der heißt nicht so, weil er so groß ist, sondern weil er über Kreuz ist. Und dabei helfen wird mir, wie immer, der Zacharias Unfall. Servus, Zacharias. Weil es ist natürlich, ich wollt ja selber euch vorzeigen, wie der Großtrainer rennt. Leider Gottes ist mir letzte Woche was Schlimmes passiert. Mich hat der Blitz getroffen beim Scheißen. Also darum, Zacharias, auf aufs Gerät, gehen wir's an. So, Fitnessfreaks, jetzt sind wir schon beim Großtrainer. Wie gesagt, er ist nicht sonderlich groß, aber ich bin der Trainer. Der Zacharias schwingt jetzt schon mal sein Kadaver da auf. Schauen wir mal, wie's ausschaut. Na, ist ganz schön Arsch. Alter, dreh dich um, du bist verkehrt. So, also wichtig ist, Blickrichtung nach vorne, Händ dort hin, wo sie hingehören, Füße runter und dann geht's, na, Brauzen da. Und dann geht's eigentlich schon los. Ganz wichtig beim Trainieren auch, immer ordentlich was Gesundes essen. Weil der Körper braucht Kohlenhydrate. So. Man sieht, es rennt alles symmetrisch, er macht das ganz toll. Er schaut nur ein bissel deppert drein. Eins, zwei, drei, 7, 15. Ja, seht ihr, der Zacharias ist hochmotiviert. Mit einem Leckerli kann man sogar den faulsten Hund motivieren. Also, ihr macht's brav weiter, der Zacharias macht brav weiter und das wird was mit dem Großtrainer. Ja, mit der richtigen Motivation sieht man, was alles geht. Der Zacharias, motiviert wie eh und je. Und jetzt schaut's, wie gleichmäßig das läuft bei ihm. Alter Depperter, du rennst ja rückwärts. Hast du einen Vollposcher? Ja, kein Wunder, dass du immer bladder wirst, du Volltrottel. So, Fitnessfreaks, das war's wieder mal für diese Woche. Zacharias ist total begeistert vom Großtrainer. Es gefällt ihm so gut. Und wenn euch das auch so gut gefällt, dann schaut euch unseren YouTube-Kanal an von Rotzbimben. Abonniert uns, gebt uns ein Like, schreibt uns einen Kommentar. Und wisst ihr, vom Wichsen kriegt man wache Knie, gell? Alter. So, Weltmeister, du machst jetzt einmal 100 Liegestütz, gell? Ich hol mir dabei einen Kebab.